Lob des Herbstes von Gustav Falke Die volle Traube strotzt in Saft, Es ist, als wollt der süße Wein Gewaltsam aus der engen Haft In eines Bechers rund hinein. Und purpuren, wie die Frucht du färbst Mit deinem steten milden Strahl, Entflammst du, Freudenbringer Herbst, Uns auch die Rosen noch einmal. So schmückst du uns den kurzen Tag Mit Früchten und mit Blumenhold, Wie auch der Sommer prahlen mag, Du zahlst mit einem reichen Gold. Um helle Stern der Rebenkranz Und eine Rose an der Brust, So spiegelt sich im Feuerglanz Des Weins die goldne Lebenslust.